Ich sterbe. Eine Geschichte tötet mich. Du arbeitetest an einem Buch über amerikanische Luxuseisenbahnwagen. Wir trafen uns und rauchten nebeneinander, ohne zu sprechen. Ich bin kein sozialer Mensch. Ich habe Angst vor dem Tod. Weshalb, fragtest du? Ob ich krank sei? Wie selbstverständlich kam ich zu dir. Du wohntest im 27. Stockwerk eines Hochhauses in der Innenstadt. Ich hatte vor dir noch nie mit einem Mann geschlafen. Ich zog mich aus und blieb nackt vor dir stehen. Du kochtest Kaffee und Eier und toastetest das weiche Brot. Ich fragte dich, ob du nicht eine Geschichte über mich schreiben könntest. In deinem Kopf war unsere Beziehung schon weiter gediehen als in Wirklichkeit. Ich hatte vieles anders in Erinnerung als du. Es ist ein Wald, kein Park. Die Sonne schien flach durch die Bäume und warf Lichtflecken auf mich. Du sahst mich an, aber erkanntest mich nicht. Du musstest mich festhalten, damit ich mich selbst sehen konnte. Du sagtest, du hättest ein seltsames Gefühl, als wärst du mir nah. Bist du es noch? Wir sagten nichts mehr. Ich bin schwanger. Ich kriege ein Kind. Freust du dich? Agnes wird nicht schwanger. Das war nicht. Du liebst mich nicht. Nicht wirklich. Du sagtest, du willst kein Kind. Du kannst kein Kind gebrauchen. Du hattest nie in Wirklichkeit daran gedacht, mich zu fragen, ob ich dich heiraten wollte. Du hattest Angst davor, Vater zu werden. Glück macht keine guten Geschichten. Ich liebe dich nicht, du liebst mich nicht, es ist nichts dabei. Ich habe das Kind verloren. Ich habe dich vermisst. Du wolltest es nicht wirklich. Aber das spielt ja jetzt keine Rolle mehr. Jetzt sind wir wieder zusammen. Ich will nicht mehr, dass Bücher Gewalt über mich haben. Es ist wie ein Gift. Ich habe mir eingebildet, ich sei immun. Du fragtest mich, ob ich dir etwas vorspiele. Ich sagte nur nein. Du sagtest, ich könnte auch bleiben. Oder du könntest mit mir kommen. Ein Happy Ending für deine Geschichte. Agnes verließ die Wohnung, nahm den Fahrstuhl, ging wie in Trance hinaus. Agnes fror, obwohl sie ihren dicken Wintermantel trug. Aber selbst das Frieren schien weit weg zu sein. Es war, als stelle sie die Kälte nur fest, ohne sie zu fühlen. Erfrieren soll ein schöner Tod sein.
Der Wind blies böig, das Brausen in Agnes Ohren überdeckte jedes andere Geräusch, jeden Gedanken. Sie verirrte sich auf den verschlungenen Wegen und musste lange suchen, bis sie den Platz im Wald wiederfand. Die Bäume hatten ihre Blätter verloren und der See war zugefroren, aber Agnes erkannte die Stelle. Sie zog ihre Handschuhe aus und fuhr mit den Händen über die eiskalten Stämme der Bäume. Sie fühlte nicht die Kälte, aber sie spürte die schorfige Rinde an ihren fast tauben Fingerkuppen. Dann kniete sie nieder, legte sich hin und drückte ihr Gesicht in den pulverigen Schnee. Langsam gewann sie das Gefühl zurück, erst in den Füßen, in den Händen, dann in den Beinen und Armen. Es breitete sich aus, wanderte durch ihre Schultern und ihren Unterleib zu ihrem Herzen, bis es ihren ganzen Körper durchdrang und es ihr schien, als liege sie glühend im Schnee, als müsse der Schnee unter ihr schmelzen. Ich muss gehen. Ich stehe auf. Ich verlasse das Haus. Ich fahre mit dem Zug. Ein Mann starrt mich an. Er setzt sich neben mich. Er steht auf, als ich aufstehe. Er folgt mir, als ich aussteige. Wenn ich mich umdrehe, kann ich ihn nicht sehen. So nah ist er mir. Aber er berührt mich nicht. Er folgt mir. Er spricht nicht. Er ist immer bei mir, bei Tag und in der Nacht. Er schläft mit mir, ohne mich zu berühren. Er ist in mir, er füllt mich aus. Wenn ich in den Spiegel schaue, sehe ich nur ihn. Ich erkenne meine Hände nicht mehr, meine Füße nicht. Meine Kleider sind zu klein, meine Schuhe drücken. Mein Haar ist heller geworden, meine Stimme dunkler. Ich muss gehen. Ich stehe auf. Ich verlasse das Haus. Yes.